Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen, dann vom Leben als von den persönlichsten und sensibelsten Momenten, die es gibt. Den Tod als kein Sujet, über den einfach oder ohne Emotionen schwatzen kann. Und das ist auch richtig so. Angst, Ungewissheit, Traurigkeit, mehr auch Erleichterung. All diese Gefühle können aufkommen, wenn wir uns mit dem Lebensende auseinandersetzen. Wir machen das am Kader vom 8. Rapport von der Nationalen Kontroll- und Evaluationskommission über die Euthanasie und die Assistenz vom Suizid, den die Jahren 2023 und 2024 aufdeckt. Dieser Rapport ist wichtig, weil das Sujet mit Fakten, mit Zahlen, mir auch mit einer menschlichen und gesellschaftlichen Verantwortung belicht. Zwischen 2009 und 2024 goufen am ganzen 226 Deklarationen von Euthanasie und assistiertem Suizid enregistriert. Für die 2 Jahre, die dieser Rapport betrifft, also 2023 und 2024, schwätzen wir von 56 deklarierten Fällen. 22 am Jahr 23 und 34 am Jahr 24. Aus dem Rapport geht dafür, dass es unter 2019 zu einer deutlichen Herauskommen ist. Von den 56 Fällen an die Jahren 23 und 24 sind 32 am Spital geschieht, 15 daheim, 8 an einem integrierten Zentrum oder einer Maison de Soins, an einem auf einem privaten Platz. Herr Präsident, eine Person, die so eine schwere Decision trifft, darf nicht durch administrative Unklarheiten oder strukturelle Schwierigkeiten allein losgehen. Bei der Frage, ob Gesetz angehalten wird, ist der Rapport ganz klar. Die Kommission stellt fest, dass an alle 56 Fällen die Prozedur korrekt respektiert gouf. Deklarationen goufen ugeholt, kein gesetzlicher Verstoß gouf festgeholt. An keinem Fall wird Misten und der Collège Medical oder in der Parquet weitergelegt gehen. Das ist eine wichtige Feststellung. Kontrolle a posteriori ermöglicht Freiheit und Vertrauensrelation zwischen Patient und Doktor zu respektieren, ohne auf die nötige Überprüfung zu verzichten. Herr Präsident, der Rapport weist auch auf konkrete Verbesserungsmöglichkeiten hin. Und damit komme ich zu einem Punkt, der für uns Fraktionen zentral ist: die Information. Ein Patient kann nicht eine freie und evaluierende Decision holen, wenn er noch wirklich informiert ist. Das gilt für die Euthanasie und die Assistenz beim Suizid. Wir genauso für Palliativmedizin. Es darf nie darum gehen, die eine Option gegen die andere auszuspielen. Stirbfälle für Palliativmedizin sind 2 ganz unterschiedliche Wege. Wir beide betreffen froh, wie wir am Ende vom Leben umgehen. Palliativmedizin bedeutet, den Mensch nicht allein zu lassen, weil keine Heilung mehr möglich ist. Nicht mit seiner Peng, nicht mit seiner Angst, nicht mit der Belastung, die ihn hier und auch seine Familie hat. Palliativpflege bedeutet, Peng und andere Symptome zu erleichtern, den Mensch ganzheitlich zu begleiten und auch die Familie zu unterstützen. Dafür muss all Patient wissen, was Palliativmedizin leisten kann: Schmerztherapie, psychische Sozialbegleitung, Unterstützung von der Familie und eine medizinische Betreuung, die nicht mehr auf die Heilung, mehr auf die Lebensqualität ausgerichtet ist. Gleichzeitig muss auch klar informiert gehen, in welchen gesetzlichen Konditionen eine Euthanasie oder eine Assistenz beim Suizid möglich ist. Nur so kann der Patient seine Schwur wirklich selber treffen. Zahlen weisen, dass zwischen 2009 und 2024 über 6.100 Dispositionen für das Lebensende enregistriert wurden. Das weist, dass viele Bürgerinnen und Bürger sich mit dieser Frage auseinandersetzen. Mit weist auch, dass noch viel Aufklärungsarbeit nötig ist. Eine Patientenverfügung und Disposition de fin de vie sind nicht nur Formulare, sie sind Ausdruck vom Willen vom Patienten. Sie geben Sicherheit dem Patienten, seiner Familie und auch dem medizinischen Personal. Sie helfen an einem Moment, wo der Patient sich nicht mehr ausdrücken kann, sein Willen trotzdem zu respektieren. Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen, dieser Rapport weist uns, Gesetz wird respektiert. Mit weist es auch, da ist noch nicht fertig. Wir brauchen eine bessere Information vom Publikum. Wir brauchen eine gestärkte Formation vom Gesundheitspersonal.
Wir brauchen eine klare Kommunikation über die Schwaren vom Lebensende. Am Mittelpunkt muss immer der Mensch stehen. Sein Leid, seine Dignität, seine Autonomie und sein Recht. Und informiert und respektiert muss er gehen. Ich sage nicht merci.